Generation Alpha, ich komme wirklich nicht mehr mit euch mit. Ich habe heute zum allerersten Mal müssen googlen, was ein Trend bedeutet. Ich habe das Gefühl, ich bin ein Rentner gewesen. Wenn du dem irgendwie das Handy erklärst, ich habe wirklich googelt. Ich habe sogar ChatGPT gefragt. Und so zwei, drei Jungs zu mir fragen mich so: "Hey, Entschuldigung, Sie kennen Sie echt den Trend von dem und dem und dem?" Ich so: "Was?" Hey, als ob sie den nicht kennen, wirklich. Sie sind da doch der TikToker, sie müssen das wissen. Vor allem sie, Mann. Ich bin 23, Mann, ich kann mir schon noch du sagen, wirklich. Und da etwas Gutes, wenn sie sitzen, wirklich gut erzogene Jungs übrigens. Haben sie mir versucht, den Trend zu erklären in einer Geschwindigkeit, mein Kopf hat nicht mal so schnell geschaltet. Und ich so: Ja, voll, ja, jetzt weiß ich, was ihr meint." Ich habe genau gar nicht gewusst, was ihr meint. Ich, ohne zu zögern, habe ich danach mein Handy gezogen und habe wirklich erstmal gegoogelt, was heißt dieser Trend. Ich schwöre, bald kann ich Rente anfordern. Letztens kommt einer zu mir und sagt mir so: "Max, ich bin 2007 geboren." Ich natürlich: "Ai, so herzig, wann fängst du deine Lehre an?" Er ist 18, er ist im dritten Lehrjahr jetzt dann bald. Das geht zu schnell, wirklich. Und jetzt ist auch schon wieder Juni, Hälfte vom Jahr schon vorbei. Nächstes Jahr habe ich nur noch ein Jahr und dann bin ich bei 25 und dann Krankenkasse kommt. Schönen Abend. Das SBB-Ticket, das GA, nicht mehr 2500. 4500 Franken, meine Damen und Herren. Früher habe ich mir immer gewünscht, dass ich so schnell wie möglich alt werde. Ich schwöre, ich nehme es zurück. Ich schwöre, ich nehme es zurück.